Wenn du nicht aus deiner kleinen Welt ausbrichst, wirst du nie verstehen, wie groß die Welt tatsächlich ist. Ohne Schmerz gäbe es kein Leid. Ohne Leid würden wir nicht aus unseren Fehlern lernen. Schmerz und Leid sind der Schlüssel zu allem. Ohne sie würde das Leben keinen Sinn machen. Man denkt, was ist, wenn ich heute einen Fehler mache, den ich dann bereue? Ich glaube nicht an Reue, ich denke, alles führt uns dorthin, wo wir sind und wir müssen einfach nach vorne springen, es gut meinen, uns engagieren und einfach sehen, was passiert. Wenn dir jemand sagt, dass du anders bist, dann lächle, erhebe deinen Kopf und sei stolz. Alles, was sich gut anfühlt, kann nicht schlecht sein. Die Leute sagen, dass du den falschen Weg gehst, obwohl es einfach dein eigener Weg ist. Geh raus aus deiner Umgebung, lerne die Welt kennen, lerne dazu, tu was für andere Menschen. Die einzige Möglichkeit, etwas vom Leben zu haben, ist, sich mit aller Macht hineinzustürzen. Ich möchte offen sein. Ich möchte meine Meinung sagen und ich hoffe, dass sie richtig verstanden wird. Ich will nicht aufhören, frei zu sein und das werde ich auch nicht. Ich spiele immer Frauen, mit denen ich rausgehen würde.